Toller Start, ich wurde vom Sniper weggeknallt, aber ja, wir sind im 10. S4 League Gameplay auf der Map, als sieht, ich bin wieder mit meiner sexy, sexy Lady hier, die immer noch die gleichen Waffen hat, und der mit seiner scheiß Homing Riffle kann mich mal, das sind nur ein Kack-Nub-Waffe, ich hasse das Ding, über alles, ja, ich habe wieder bei Plasma Sword, Submachine Gun und Handgun, mein Main-Charakter hat ein bisschen andere Waffen, mit dem werde ich dann die zweite Halbzeit bestreiten, aber jetzt müssen wir zuerst mal die Gegner finden, da oben ist ein Sniper, und da ist ein Gegner, nein, komm schon, nein, haha, nein, Kill geklaut, du Wichser, Ja, da wir jetzt beim 10. Gameplay sind und alles Team Deathmatch war, werde ich keine Team Deathmatch mehr machen, komm schon, komm schon, komm schon, treffen, ah, Mann, ich werde die nächsten 10 Gameplays Touchdown machen, ist auch ein lustiger Spielmod, und wieder die Homing Riffle, ich glaube es ja nicht, Touchdown ist ja, es sagt ja, du musst einen Touchdown machen, so eine Art wie Rugby, aber ihr seht es dann beim nächsten Mal, Come on, jetzt bin ich bereit, Wuhu, Komm schon, Ah, haha, das war ein bisschen nubig, Ich mag Schinken, Ich mag Züge, Ach, Ach, ASDF Movie, ich liebe es, I'm loving it, Komm schon, Komm schon, Wo ist er, Jawoll, Das ist meiner, Ihr kennt mich alle mal, Ihr kennt mich alle mal, Das ist mein Kill, Haha, 4 zu 3, Noch nicht so, Der, Hammer, Das wäre aber ein Assist gewesen, Ah, Und da ist sie wieder am Flamen, Komm schon, Nee, Nein, Komm schon, Jawoll, Gegen die Homing Riffle trete ich nicht an, Das ist mir einfach eine zu dumme Noob Waffe, Das ist unglaublich, Jeder benutzt sie, Jeder verdammte Noob kann sie spielen, Ja, Flame ich jetzt halt auch ein bisschen, Nein, Verspürt der mir den Weg, Funktioniert das? Oh, Was war das für eine Waffe? Spark Riffle? Kannst du mal ruhig sein? Alter, Der flampt ja das ganze Match, Non-Stop durch, Bitteschön, Das kannst du haben, Und du mit deiner Noob Homing Riffle, Kannst meine Submaschine Gun, In den Arsch schieben, Und das nochmal machen, Bam, Ja, Halbzeit, Schon, Ja, Ging, Schnell, Und jetzt wechsle ich zu meinem, Main Character, So, Enjoy the Fombie Gay Dance, Ja, Ich habe eigentlich schon mal ein 10es Gameplay abgenommen, Da war ich verdammt gut, Da hatte ich 30 Punkte und bin 3 mal gestorben, Nach einer Halbzeit, Und dann kam Cheater, Und dann war es vorbei, Ja, Ich hätte euch das andere Gameplay gerne gezeigt, Vielleicht schaffe ich es ja wieder, Ich habe es mit dem Main Character gemacht, Come on, Come on, Come on, Come on, Come on, Ja, Wenigstens, Es ist, Critical, Oh, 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 Das sagt Gott, Kill, Äh, 2 Assists, 12 zu 5, Wenigstens keinen, Minus KD, Ja, Kürze den Waffen, Wieder die, Oh, Oh, Nein, Mann, Scheiss Schilde, Verdammte Scheisse, Jetzt sniper ich ein bisschen, Jetzt sniper ich, Meine Lieben, Jawohl, Steh ruhig da rum, Dann wirst du weggepasht, Du auch, Haha, Eat it, Komm schon, Nein, Nein, Das ist mein Kill, Das ist mein Kill, Jawohl, Hahaha, Eat it, Birch, Oh, Oh, Da schießt noch ein Sniper auf mich, Nicht gut, Nein, Nicht gut, Oh, Oh, Ja, Da ist, Bam, Komm schon, Ja, Auf die Distanz ist die Waffe nicht zu gebrauchen, Ist eigentlich, Für nähere Distanzen die Waffe, Aber egal, Come on, Nein, Zack, Hahaha, Mit nem Kopfschuss klau ich ihm den Kill, Da ist noch einer, Bam, Da oben steht einer, Da oben steht einer, Da oben steht einer, Critical, Headshot, Ja, Jetzt gehe ich doch ab, Ich weiß, Es ist, Ein bisschen, Noob playing, Aber, Huh, Sniper schießt auf mich, Komm, Oh, Oh Gott, Oh Gott, Ja, Ich weiß, Es ist ein bisschen Noob playing, Aber, Ich komme so an Punkte, Und da muss ich nicht gegen die, Homing Riffle, Noobs antreten, Oh oh, Da steht, Oh, Der Sniper, Und das Tourette, Zack, Komm schon, Jawoll, So, Nur noch den Sniper, Bam, Shit, Shit, Du Noob, Leck mich, Oh oh, Da ist er, Oh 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 oh, Wieder mit dem Tourette, Jaja, Komm schon, Geh weg, So, Jetzt komme ich wieder, Na, War ich eine Sekunde, Zu spät, Zack, Wo ist er jetzt hin, Weg, Einfach weg, Ja, Das Spiel ist zu Ende, Hat Spaß gemacht, 26, 6, Ich komme mich noch, Verbessern mit dem Snipern, Ja, War zwar, Wie gesagt, Bisschen Noob playing, Und ich habe Level up, Rookie 11, Jawoll, Western Boys Set, Habe ich das jetzt bekommen, Egal, 26, 6, 13 Leute gekillt, 6 mal verreckt, Sauber gewonnen, Und ich würde sagen, Wir sehen uns beim nächsten Mal, In einem Touchdown Match, Adios, Und ich will das, dem ich be PT, Vielen Dank.